Ja, hallo, hier ist Klaus vom YouTube-Kanal Electric Santa. Ich bin heute mit meinem Ioniq hier bei euch. Der bereitet mir etwas Kummer. Er macht Geräusche. Gerade bei Lastwechsel oder bei kleiner Last, also bei langsamen Geschwindigkeiten kann man das noch ganz gut hören. Bei höheren Geschwindigkeiten wird das etwas monotoner, das Geräusch. Ich versuche das jetzt bei euch einzuspielen, das Geräusch. Ich habe nämlich das Mikrofon in den Motorraum gehängt und auch eine Kamera in den Motorraum. Ich weiß nicht, ob das vom Licht her gereicht hat, dass man da was sehen kann. Aber ich hoffe, dass man das Geräusch hört. Ich spiele euch auch gleich nochmal das Geräusch im Auto ein, bei geringer Geschwindigkeit mit dem Lastwechsel. Also ich kann es schon sehr gut hören. Es ist auch lauter geworden jetzt in den letzten Wochen. Und ja, ich war damit halt letzte Woche, vor 2,5 Wochen in der Werkstatt gewesen. Ich habe das Auto dorthin gebracht morgens. Der Mechaniker hat mich dann zur Arbeit gefahren mit meinem Auto und konnte das Geräusch gleich hören. Und hat das Auto wieder mitgenommen und am Nachmittag habe ich das Auto mit meiner Frau zusammen abgeholt. Also sie hat mich dann abgeholt von der Arbeit, sind dann hin. Wir haben das gleich genutzt. Wir haben gleich den neuen Ioniq 5 Probe gefahren für eine halbe Stunde. Und dort wurde halt mitgeteilt, dass man das weitergibt an die Firma Hyundai mit den aufgenommenen Geräuschen. Und jetzt habe ich das Auto, also ich war letzte Woche da, habe nachgefragt, wie es nun aussieht. Und dann sagte er, ja, die hatten sich jetzt entschieden von Hyundai Deutschland, dass man die Motorachse oder eine Achse in dem Getriebe, Umsetzungsgetriebe, herumdreht um 180 Grad. Ich bin mir nicht mehr ganz sicher, aber ich meine, es wäre die Motorachse, so hätte ich das verstanden. Kann auch was anderes sein, ich werde es nochmal mitteilen. Auf jeden Fall kommt das kommende Woche, Montag, kommt das Auto dorthin. Also ich bringe schon am Samstag dorthin, dann kann das Auto da stehen bleiben. Die können gleich morgens am Montag anfangen damit. Ich fahre mit meinem Verbrennerauto dann zur Arbeit für die 2-3 Tage und dann hoffe ich, dass das dann wieder erledigt ist. Ich habe auch schon von anderer Seite gehört, dass man das Geräusch auch schon mal bei einem Kona hatte von jemandem. Dort wurde auch dann diese Motorachse gedreht mit dem Ergebnis, dass das nicht geholfen hat und es wurde ein neuer Motor eingebaut. Jetzt bin ich mal gespannt, wie das bei mir aussieht. Ich habe dem Chef vom Autohaus gesagt, dass ich mit dem Auto in Urlaub fahren möchte und wir eigentlich nicht mit diesem Geräusch fahren wollen. Ich hatte da schon mal ein kleines Erlebnis mit der Firma Kia, mit dem Service. Das war nicht so toll gelaufen mit Abschleppen und so weiter. Also deswegen möchte ich das eigentlich vermeiden. Ich gehe jetzt mal davon aus, dass das alles funktioniert und das Auto danach in Ordnung ist. Es bleibt auf jeden Fall spannend und ich nehme euch mit und ich werde an euch berichten, was nun weiter passiert. So, bis demnächst, euer Klaus vom YouTube-Kanal Electric Santa. Macht's gut, tschüss.